Hallöchen ihr Lieben und willkommen zurück zu dieser neuen Anleitung. Für diese Glocke werde ich mit einem vierfädigen weißen Bobbel arbeiten und dazu mir ein silbernes Paillettengarn später hinzunehmen. Ihr könnt natürlich jede x-beliebige Wolle nehmen, ganz wie ihr meint. Ich werde das Ganze auf einer Dreier-Nadel zudem noch häkeln und alle Angaben zur Wolle, Nadelstärke und Verbrauch findet ihr wie immer unterm Video in der Infobox. Und dann würde ich sagen, legen wir los. Am schönsten finde ich, sieht der Anfang immer aus, wenn man diesen mit einem Fadenring macht. Und dieser ist gar nicht so schwer. Wir legen den Faden zwischen Mittel- und Zeigefinger, gehen von außen herum, zweimal von außen um den Daumen herum und halten den kleinen Endfaden mit Ring und kleinem Finger fest. Dann nehmen wir die Nadel und stechen von oben in die Schlaufe am Daumen ein und holen uns den Spannfaden aus der Mitte. Dann den Faden noch einmal holen und unsere erste Masche abmaschen. So, und jetzt können wir schon den Daumen aus der Schlinge ziehen. Und weiter gehäkelt wird um beide Fäden, denn nur so können wir auch nachher an diesem Faden alles zuziehen. Wir benötigen jetzt insgesamt 15 feste Maschen. Dazu gehen wir um beide Fäden herum, holen den Faden und häkeln eine feste Masche ab. Beide Fäden herum, Faden holen, eine feste Masche. Und so jetzt insgesamt 15 Maschen. Und 15. So, wenn wir einmal rum sind, können wir dann am Faden das Ganze zuziehen. Natürlich nicht ganz, denn wir wollen ja so ein kleines Löckchen haben. Und können dann in der ersten Masche mit einer Kettmasche schließen. Die nächste Runde beginnt mit 3 Wendeluftmaschen für ein Stäbchen. Und dann stechen wir direkt am Fuße, wo die Steigeluftmaschen rauskommen, ein und häkeln dort noch ein Stäbchen, sodass wir 2 in einer Masche haben. Danach behäkeln wir die nächsten 6 Luftmaschen oder Maschen mit jeweils 2 Stäbchen, also in jeder Masche 2 Stäbchen hinein, sodass wir insgesamt 7 Maschen mit jeweils 2 Stäbchen haben und insgesamt 7 Stäbchen dann an der Zahl. Zwei, 4, 6, 8, 10. Und 14. Und dann sollte das so aussehen. In der nächsten Reihe beginnen wir mit 3 Wendeluftmaschen, lassen die Steigeluftmaschen über die Steigeluftmaschen sein und nehmen das nächste Stäbchen, dort stechen wir dann ein, sodass wir optisch in jedes Stäbchen ein Stäbchen haben. Wir häkeln nun erstmal die nächsten 7 Stäbchen, also genau die Hälfte. So. Und dann gehen wir zwischen den beiden Stäbchen 7 auf der und 7 auf der dazwischen hindurch und häkeln dort 2 Stäbchen hinein. Also wir machen dort eine Zunahme und danach die letzten 7 Stäbchen mit jeweils einem Stäbchen wieder behäkeln. Und die Steigeluftmaschen am Ende nicht vergessen, dort seitlich in die zweite Masche von unten am besten einstechen und das 7. Stäbchen häkeln.
Und dann sollte es so aussehen. Als nächstes nehmen wir uns am besten 2 Marker hinzu, denn wir müssen jetzt neben der Zunahme die nächste Zunahme machen. Das heißt, hier hatten wir unsere 2 Stäbchen in die Mitte zusätzlich dazu gehäkelt. Und ich gehe dann in diese Masche davor und diese Masche danach. Und dort, wo die Marker sind, kommen jetzt dann 2 Stäbchen in ein Stäbchen hinein. Wir beginnen die Reihe dann wieder mit 3 Wendeluftmaschen, Steigeluftmaschen über Steigeluftmaschen, in jedes Stäbchen ein Stäbchen häkeln. Bis zum Marker. Dann können wir diesen rausnehmen und in dieses Stäbchen 2 Stäbchen hineinhäkeln und uns den Marker auch hier wieder direkt ein Stäbchen davor setzen. Also hier ist unsere Verdopplung und ein Stäbchen davor kommt dann in die nächste Reihe die Verdopplung. Die nächsten Stäbchen bis zum nächsten Marker jeweils mit einem Stäbchen behäkeln. Marker rausnehmen, 2 Stäbchen hineinhäkeln und danach das Stäbchen mit einem Stäbchen behäkeln und dort den Marker auch wieder hineinsetzen für die nächste Runde und die restlichen Stäbchen mit jeweils einem Stäbchen behäkeln. Und auch hier wieder am Ende die Steigeluftmaschen der Vorreihe nicht vergessen, zweite Masche von unten und ein Stäbchen hinein. Die nächste Reihe beginnen wir wieder mit 3 Wendeluftmaschen, über jedes Stäbchen ein Stäbchen. In die Masche mit dem Marker 2 Stäbchen. Dann den Marker wieder davor setzen, also nicht in unsere Verdopplung, sondern in einem Stäbchen davor. Danach alle Stäbchen bis zum nächsten Marker mit jeweils einem Stäbchen behäkeln. Die Masche mit dem Marker wieder mit 2 Stäbchen behäkeln. Das Stäbchen danach mit einem und dort wieder den Marker hineinsetzen. Und danach die restlichen Stäbchen bis zum Schluss mit jeweils einem Stäbchen behäkeln. Und am Ende die Steigeluftmaschen der Vorreihe auch nicht vergessen, damit wir einen schönen geraden Abschlussrand haben. In die zweite Masche von unten das letzte Stäbchen hinein. Und die nächste Reihe funktioniert genauso. 3 Wendeluftmaschen. Wieder ein Stäbchen pro Stäbchen bis zum Marker. In die Masche mit dem Marker 2 Stäbchen hinein. Ab hier können wir den Marker auch rauslassen. Dann bis zum nächsten Marker wieder
alle Stäbchen mit jeweils einem Stäbchen behäkeln. Die Masche mit dem Marker wieder 2 Stäbchen hinein. Und die restlichen Stäbchen bis zum Schluss mit jeweils einem Stäbchen. Und am Ende die Steigeluftmaschen seitlich nicht vergessen. Dort unser letztes Stäbchen in die zweite Masche von unten. So, nachdem wir 4 Reihen mit Zunahmen gemacht haben, immer versetzt. Also in der zweiten hatten wir das mittig, in der dritten sind wir dann daneben, in der vierten dann wieder ein daneben, immer so nach außen. Kommen wir nun zur nächsten Reihe. 3 Wendeluftmaschen. Ins erste Stäbchen ein Stäbchen. Ins zweite Stäbchen 2 Stäbchen. In das Stäbchen danach wieder ein Stäbchen. Und das danach wieder 2. Und ab hier jetzt bis auf die andere Seite immer im Wechsel. Ein Stäbchen. Und dann wieder 2 Stäbchen in ein Stäbchen. Ein Stäbchen in ein Stäbchen. 2 Stäbchen in einem Stäbchen. Und am Ende der Reihe die Steigeluftmaschen der Vorreihe nicht vergessen und dort unser letztes Stäbchen hineinhäkeln. Für die nächste Reihe nehme ich mir nun mein Beilaufgarn hinzu. Häkel die erste Masche alles gemeinsam ab. Können wir das nämlich auch besser zuziehen und wenden. In die erste Masche eine feste Masche. Mache ich dann mit allen Fäden, dann haben wir das schön fixiert. Und brauchen uns keine Sorgen mehr machen, dass sich das löst. 2 Luftmaschen, eine Masche freilassen und in die nächste eine feste Masche. 2 Luftmaschen. Eine Masche freilassen und in die nächste eine feste Masche. 2 Luftmaschen, eine freilassen und in die nächste eine feste Masche. Und so jetzt bis zum Ende. 2 Luftmaschen, eine freilassen, eine feste Masche. Und so erzeugen wir lauter kleine Bögen. Reihe über die Steigeluftmaschen die feste Masche setzen. Die nächste Reihe wird jetzt etwas anspruchsvoller. Wir häkeln 3 Wendeluftmaschen und nochmal zusätzlich 2, also insgesamt 5. Nun machen wir einen Umschlag, gehen in den ersten Bogen hinein und häkeln ein halbes Stäbchen ab. Haben 2 Laschen auf der Nadel, machen einen Umschlag, gehen in den nächsten Bogen hinein, häkeln 2 Schlaufen ab, also ein halbes Stäbchen und dann die 3 Laschen gemeinsam.
2 Luftmaschen, Umschlag, in den schon behäkelten Bogen einstechen, ein halbes Stäbchen abhäkeln, danach einen Umschlag in den nächsten Bogen, ein halbes Stäbchen abhäkeln und 3 Schlaufen wieder gemeinsam. 2 Luftmaschen, Umschlag, in das behäkelte einstechen, ein halbes Stäbchen, Umschlag, in das nächste Löcksken einstechen, ein halbes Stäbchen, 3 Schlaufen gemeinsam abmaschen. Also wir häkeln sozusagen beim Anfang, im ersten und zweiten Löcksken 2 gemeinsam abgemaschte Stäbchen. Danach wird das nächste in das schon behäkelte begonnen und das nächste dazu genommen. 2 Luftmaschen, Umschlag, in das behäkelte rein, ein halbes Stäbchen, Umschlag, in das neue rein, ein halbes Stäbchen. So dass quasi jedes Beinchen vom A immer mit in dem gleichen Trend steht, außer jetzt am Anfang. Der Reihe das letzte A, das Beinchen in den letzten Bogen, 2 Luftmaschen und am Ende mit einem Stäbchen beenden. Ich drehe das mal um. So. Für die nächste Reihe können wir uns nun vom Beilauffaden trennen, machen 3 steige Luftmaschen, diese ersetzen unser erstes Stäbchen und häkeln um die erste Luftmaschenkette 3 Stäbchen. Rüber um die nächste Luftmaschenkette 3 Stäbchen. Rüber zur nächsten, um die Luftmaschenkette 3 Stäbchen. Und so bis zum Ende. Immer um die Luftmaschenkette 3 Stäbchen und dann rüber zur nächsten. Um den letzten Bogen, also seitlich, wo wir quasi 5 Steigeluftmaschen gemacht hatten, 3 Stäbchen hinein und danach in die zweite Luftmasche von unten mit einem letzten Stäbchen schließen, sodass Anfang und Ende gleich sind. Kommen wir nun zur letzten Reihe. Dafür nehme ich mir wieder mein Paillettenbeilaufgarn hinzu, häkel die erste Masche gemeinsam mit allen Fäden ab, wenden, die erste Masche eine feste Masche, und dann geht es wieder los. 2 Luftmaschen, eine Masche freilassen, eine feste Masche. 2 Luftmaschen, eine Masche freilassen, eine feste Masche. 2 Luftmaschen, eine Masche freilassen, eine feste Masche. 2 Luftmaschen, eine Masche freilassen, eine feste Masche.
Und so jetzt bis zur Mitte. Dazu legen wir einfach das Ganze so aufeinander, streichen das glatt, setzen uns den Marker hinein. Dann wissen wir, wo ungefähr die Mitte ist. Ihr könnt es natürlich auch auszählen, aber das ist nicht zwingend notwendig. Danach häkeln wir die Bögen bis zum Marker. Jetzt könntet ihr zum Beispiel bei dem Marker eine schöne große Perle anbringen. Das sieht natürlich auch sehr, sehr schön aus. Oder einfach nur ein großes Picot häkeln. So, ich bin jetzt beim Marker angekommen. 1, 2, 3, 4, 5. Gleiche Einstichstelle, eine Kettmasche, wenden. Dann stechen wir in das Löcksken ein und häkeln dort feste Maschen drum, bis wir auf der anderen Seite angekommen sind. 3, 4, 5. Ich mache jetzt noch eine 6. rein. So. Dann fixiere ich das Ganze mit einer Kettmasche. Wende wieder und häkel noch einmal alle 6 Maschen zurück, damit wir wieder in der richtigen Richtung unterwegs sind. Oben in der mittleren mache ich 2 Maschen in eine, damit wir den Bogen hinbekommen. Wenn ihr für euch empfindet, dass ihr noch eine Masche mit einer Zunahme braucht, dann macht das. Es kommt immer darauf an, wie fest oder wie locker ihr häkelt. Irgendwas hängt jetzt hier. Moment. Hat sich was verheddert. So. Wenn wir auf der anderen Seite wieder angekommen sind, mache ich wieder eine Kettmasche. So. Und dann haben wir schon mal den unteren Teil. So könnte man das dann auch lassen. Und dann geht es weiter. Wieder mit 2 Luftmaschen, eine Masche freilassen, eine feste Masche, 2 Luftmaschen, eine Masche freilassen, eine feste Masche. Danach sieht das Ganze schon mal so aus, das kann sich dann schon mal sehen lassen. Aber weil ich möchte, dass die Glocke einen schöneren Akzent hat, werde ich nur noch einmal komplett herum häkeln. Hier oben bei dem Bogen nehme ich in jeder zweiten Masche eine Verdopplung mit rein. Also in jede zweite Masche 2 feste Maschen, damit ich den Henkel nicht so kaputt mache und der so unförmig aussieht. Und dann seitlich um die Stäbchen immer 2 Maschen. Kettmasche und dann ist unsere Glocke auch schon fertig. Faden abschneiden und Faden vernähen. Und das war auch schon die Anleitung an sich. Ihr könnt natürlich auch einfach nur den Rand machen, das größere Picot weglassen und als Beispiel jetzt mal diese kleine Perle so da dran machen oder eine etwas größere oder halt in diesem Picot jetzt diese Perle hinein. Oder sowas hier würde auch schick aussehen. Das kann aber jeder machen, wie er meint. Mir ging es jetzt nur darum, euch dieses Grundgerüst rüberzubringen. Ich hoffe, euch hat die Anleitung gefallen und ihr seid gut mitgekommen.
Und ob ihr daraus jetzt einen Untersetzer für auf den Weihnachtstisch oder auf irgendwelchen Beistelltischen macht oder mit filigranem Garn und einer kleineren Nadel als Aufhängerchen für einen Weihnachtsbaum oder Mobile. Da sind der Fantasie beim Basteln keine Grenzen gesetzt. Ich wünsche euch viel Spaß beim Nachwerkeln und wir hören uns beim nächsten Mal. Bis dahin. Ciao, ciao.